Das is halt dissen Botto. Ein Rambo-Bott. Der schluckt wahrscheinlich ussi kurz en Klo. So, der Jupp 45 wird aufgelaadt. Schick mol do hinne. Dann derf er gleich mol e bissel fischen. So, do hämmer noch Steine. Wieder mol. Wobei, do weiß ich jetzt gar net. Wie schaut's denn aus? Der zurückfahren? Scheiße, bringt mir aber nix. En Film gucken. Mit der sie möcht. Ja gut, Leit. Mit dem Angeln wird nix. Was sagt er? Ach so. Urlaubsgeld. Da is er vor mir. So, der Blechkiwi. Abschalten. Das geht auch. Ja, alles, geh mir ohne. So, der Quicknick. Möcht mit dem Blechkiwi tratschen. Quistu, Evelagad. Ah, oh, swag. Ah, oh. Tifzi. Nurki Mali. Ula. So, das Rindviech kann er scheinbar nicht heiraten, ha? Moment noch nicht. Osh, Dibagwa, Wefuljati, Pabla. So, der Wickerl hat Level 4 erreicht. Ja, schon mal was. Ubi Gabli Hurt, Ib Tarto. Evubali Vasiliga, Nestubalabi, Zubliba, Sha. Briaknu. Briaknu Lordo Kriakanash. Ibli, ibli, ibli. Ashtua Dipa. Welki, Benzi Chuba Kafuni. Karashia, Nuhaki. Ja, dis dan Ludwig. Din shoktas gange. Det woar se. Chilakadin. Chunashten. Jibik. Welki. Varnu. Sobidan Chibaru. Baliabandaglan. Ansum. Zevga. Dushtubala. Istukamdibar. Anjibab. Ja, wie sieht denn da aus? Gottes Willen, ey. Ja, die Duden versifft. Ah, Naklu. Da bimmelt schon wieder. So, der Vollmond. Bedeutet wahrscheinlich, dass die Zombies erwachen. Das faulige Gesindel. Biga. Ejuwango. Manda. Kuna Rikisa. Ibragtun. Aris. Bulazowigador. Eshdupabzubabduman. Dadne? Ibraman. Usalakimi. Hornton. Darko. Virtuni. Vielleicht brauch ich da. Na baby. Kilashni. Warte mal, probier's mal aus. Geht das jedenfalls mit dem Kurre? Ach so, nur von verheirateten Sims. So weit sin mer noch nicht. Oder brauch ich dafür wieder den Hochzeitsbogen, hä? Schau mich noch. Scheinbar nicht. Kein Plan, wie das gegangen ist. Giggity. Flefnor Krulak. Impagua. Zalba. Normalerweise steht er mich da erinnert. Irgendwo. Hätt ich gemeint. Libor. Barbna. Indawala. Dinda. Yasamia. Chanjadaga. What? There's no? Ja gut, geht noch nicht. So, da erwachen die Zombies. Nebuchoklet, Mashku, Yaki Raka Fumalak, Naki. So, mei Filomena. Die schloft scheinbar grad noch. Yash, Maka. Der Roman. War der schon fertig? Zalba. Rushka! Sekawako! Kuslu! Kuna Rikisa? Yama. Ebrishit. Nana. Ne, Mann, warte mal. An Alois, den schick ich in die Muckibude. Vielleicht komm ich noch auf den 9. Level. So, er frisst sie voll. Sie tut schon wieder zocken. Ja, Wickel, warte mal. Das Bredel hat auch noch einen Hunger. Tiko, tiko, plu. Level 6 in der Erfinderfähigkeit. Bindai. Zart. Tashtu. Was auch dann? Steh im Weg. Mir kennt aber, wart einmal. Der Fernseher. Gibt irgendwas Modernes? 4400. Übervision. Wobei, so groß is er gar nicht. Ja gut. Haben wir den da. Bissel was Modernes. Muss schon sein, gell? So, da draußen toben die Zombies. Ja, scheinbar gar nichts zum Tun. Wart einmal. Schalten ab. Parken wir jetzt einmal. Aber einschalten? Wie kann ich einschalten? Ach so. Einer von den Sims. Im Grunde is er im Moment noch nutzlos, gell? Über 100.000 Simoleons besitzen. Wie schaut denn aus beim Alois? Er schwitzt wie ein Blöder. So, für zwischendrin gibt's einmal Dosensuppen. Wobei, den sollt ich vielleicht zeitig heimschicken. Ich mein, morgen muss er aussehen. Nicht, dass er nicht fit is. Er könnte nämlich vielleicht wieder aufsteigen. Die Laune schaut gut aus. Beim Wickerl, da hängt die Laune im Keller. So, kommt schon Dusch wieder aus. Die neie Schüssel. Komplett zugeschissen. Mei, da alles, wie schaut denn aus? Dauert noch. Wie schaut denn eigentlich mit den Dingen aus? Der Lebenszeitbelohnung. Über 15.000. Was geht denn da? Attraktiv. Gönn ich mir. Ich mein, so wie die ausschaut, da laufen die alle noch. Er hat 11.000. Der hat auch fast 10.000. Was kriegt denn ihr? Ach so, das Gleiche. Level 4 im Bootsbau. Jetzt die Frage, schick ich nochmal uffie? Wobei, kann ich morgen auch machen. Philomena, die müssen wir bei Gelegenheit noch neu einkleiden, gell? Bleibt mir noch nicht ganz. Wobei, das können wir gleich machen. Die schicken wir mal. Oder geht das? Warte mal. Kleidung für Abschlussfeier. Schon wieder? Nicht, oder? Wir planen. Moment. Gute Frau, erst Brotzeit machen. Dann planen. So, da haben wir jetzt wieder. Also, einer von den Toten auferstanden. Der Milton Dong, natürlich. In einem Tag ist Winter. Oh, das ist auch noch. Dann wird's winterlich. Bonehilda Sarg. Den möcht ich haben. Kannst du vergessen. Ein Sarg kommt mir nicht ins Haus. Snar, kushla. Okay, Freunde, Outfit. Da haben wir aktuell, was haben die da? Das da. Zenzi. Mal geht besser. Wir wollten nämlich die ganze Sache in Schwarz halten. Und da gehen wir hier. Wie das da. Nicht das. Wie schaut denn aus? Geht noch schwarz als schwarz. Okay. Wart emal. Machen wir da unten genauso. Vielleicht das schwärzer als die Nacht. Wobei, ein kleines Detail darf schon sein, oder? Oder in Roter. Geht das? Und für die Beine. Was passt denn da? Zart. Pass auf, Eleganz. Aber da brauchen wir jedenfalls schwarz. Und bei den Schuhen, da gehen wir hier. Irgendwas mit hohe Hacken, tät ich sagen. Geht das? Das ist wohl schön. Ja gut, soll schwarz sein.